Dann gibt es nur eins. Du, Mann an der Maschine und Mann in der Werkstatt. Wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst keine Wasserrohre und keine Kochtöpfe mehr machen, sondern Stahlhelme und Maschinengewehre, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Mädchen hinterm Ladentisch und Mädchen im Büro, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst Granaten füllen und Zielfernrohre für Scharfschützengewehre montieren, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Besitzer der Fabrik, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst statt Puder und Kakao Schießpulver verkaufen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Forscher im Laboratorium, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst einen neuen Tod erfinden gegen das alte Leben, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Dichter in deiner Stube, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst keine Liebeslieder, du sollst Hasslieder singen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Arzt am Krankenbett, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst die Männer kriegstauglich schreiben, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Pfarrer auf der Kanzel, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst den Mord segnen und den Krieg heilig sprechen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Kapitän auf dem Dampfer, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst kein Weizen mehr fahren, sondern Kanonen und Panzer, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Pilot auf dem Flugfeld, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst Bomben und Phosphor über die Städte tragen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Schneider auf deinem Brett, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst Uniformen zuschneiden, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Richter im Talar, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst zum Kriegsgericht gehen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Mann auf dem Bahnhof, wenn sie dem Morgen befehlen, du sollst das Signal zur Abfahrt geben für den Munitionszug und für den Truppentransport, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Mann auf dem Dorf und Mann in der Stadt, wenn sie dem Morgen kommen und dir den Gestellungsbefehl bringen, dann gibt es nur eins. Sag nein. Du, Mutter in der Normandie und Mutter in der Ukraine. Du, Mutter in Frisco und London. Du, Mutter in Neapel und Hamburg und Kairo und Oslo. Mütter in allen Erdteilen. Mütter in der Welt. Wenn sie morgen befehlen, ihr sollt Kinder gebären, Krankenschwestern für Kriegslazarette und neue Soldaten für neue Schlachten. Mütter in der Welt. Dann gibt es nur eins. Sagt nein, Mütter. Sagt nein. Denn wenn ihr nicht nein sagt, wenn ihr nicht nein sagt, Mütter, dann, dann, in den lärmenden, dampfdunstigen Hafenstädten werden die großen Schiffe stönen verstummen und wie titanische Mammutkadaver wasserleichig träge gegen die toten, vereinsamten Kaimauern schwanken. Algen, Tang und Muschel überwiesst, den früher so schimmernd dröhnenden Leib friedhöflich, fischfaulich duftend, mürbe sich gestorben. Die Straßenbahnen werden wie sinnlose, glanzlose, glasäugige, käfige, blöde, verbeult und abgeblättert, neben den verwirrten Stahlskeletten der Drähte und Gleise liegen, hinter morschen und dachtdurchlöcherten Schuppen, in verlorenen, kraterzerrissenen Straßen. Eine schlammgraue, dickbreige, bleiende Stille wird sich heranwälzen, gefräßig, wachsend, wird anwachsen in den Schulen und Universitäten und Schauspielhäusern, auf Sport- und Kinderspielplätzen, grausig und gierig, unaufhaltsam. Der sonnige, saftige Wein wird an den verfallenen Hängen verfaulen, der Reis wird in der verdorrten Erde vertrocknen, die Kartoffel wird auf den brachliegenden Äckern erfrieren und die Kühe werden ihre todsteifen Beine wie umgekippte Melkschemel in den Himmel strecken. In den Instituten werden die genialen Erfindungen der großen Ärzte sauer werden, verrotten, pilzig verschimmeln. In den Küchen, Kammern und Kellern, in den Kühlhäusern und Speichern werden die letzten Säcke Mehl, die letzten Gläser Erdbeeren, Kürbis und Kirschsaft verkommen. Das Brot unter den umgestürzten Tischen und auf den zersplitterten Tellern wird grün werden und die ausgelaufene Butter wird stinken wie Schmierseife. Das Korn auf den Feldern wird neben verrosteten Pflügen hingesunken sein wie einer schlagendes Heer. Und die qualmenden Ziegelschornsteine, die Essen und die Schlote der stampfenden Fabriken werden vom ewigen Gras zugedeckt, zerbröckeln, zerbröckeln, zerbröckeln. Dann wird der letzte Mensch mit zerfetzten Gedärmen und verpesterter Lunge antwortlos und einsam unter der giftig glühenden Sonne und unter wankenden Gestirnen umherirren, einsam zwischen den unübersehbaren Massengräbern und den kalten Götzen der gigantischen betonklotzigen verödeten Städte. Der letzte Mensch Dürr Wahnsinnig Lästernd Klagend Und seine furchtbare Klage Warum wird ungehört in der Steppe verrinnen durch die geborstenen Ruinen wehen Versickern im Schutt der Kirchen Gegen Hochbunker klatschen In Blutlachen fallen Ungehört Antwortlos Letzter Tierschrei des letzten Tieres Mensch All dieses wird eintreffen Morgen Morgen vielleicht Vielleicht heute Nacht schon Vielleicht heute Nacht, wenn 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 ihr nicht Nein sagt Es guckt Es guckt Es Imagine ?] ... ... This Hm In Ni